Da ist er jetzt. Ja, der neue Kia Xceed 2020. Da steht er komplett. Ja, und wir zeigen jetzt nun mal so die Schogo-Seite. Das ist nämlich schon mal allein die Beleuchtungsanlage mit den tollen Leichtmetallfelgen, die hier unten drunter dran sind. Ja, allein das ist es schon. Und wir decken ihn aber mal komplett ab, denn morgen ist hier in Saarlouis große Premiere. Ja, ich denke mal, machen wir mal weg. Und die rote Verkleidung und zeigen ihn mal komplett. Ja, der brandneue Kia Xceed in der Ausstattung Lounge. Und die werden wir uns heute mal genau anschauen. Es gibt noch eine Ausstattung drüber, aber ja, das hat Kia noch gebraucht, einen Crossover als Ceed, und der heißt Xceed. Und wir haben ihn heute mal komplett und werden ihn mal auf Herz und Nieren prüfen und testen, mit allen Vorteilen besehen, die er denn hat. Er hat zunächst mal 7 Jahre Garantie. Das sind tatsächlich 5 Jahre mehr als bei einem anderen deutschen großen Hersteller mit 2 Buchstaben, so will ich es mal sagen. Aber was auch ganz besonders ist, ja, er besticht einfach durch eine Optik, die von einem Designer geschaffen wurde, der vorher tatsächlich bei Volkswagen mal gearbeitet hat. Ja, so sieht's aus. Und das ganze Fahrzeug ist made in Europe, so ist es. Und ja, ein echter Hingucker. Bei so um die 24, guck mal gerade, geht's los? Roundabout. Um die 21.000 schon geht es los, aber dann auch schon richtig schön mit Ausstattung und allem drum und dran. Wir stehen in Saarlouis bei einem der, sage ich mal, mittlerweile fast erfolgreichsten Händler hier im Südwesten der Firma Kia Autohaus Klein. Ja, ich grüße dich herzlich. Stell dich mal vor. Hallo, ich bin Tobias Klein vom Autohaus Klein. Ja, und du? Mein Name ist Pablo. Hallo Sven. Ja, grüß dich Pablo. Ja, tolles Auto. Ihr habt es seit 2 Tagen. Genau, Fahrzeug ist jetzt brandneu reingekommen. Die Premiere wird offiziell erst am 21. September stattfinden. Wir haben das Glück, eben das Fahrzeug schon vorher vorführen zu können. Ja, Autobild, zeig mal kurz den Titel bitte, Pablo. Das ist die Ausgabe, ich schau mal kurz. 5. September 2019. Und ja, Sie haben getestet, das Fazit ist zwischen sehr gut und gut. Und hier steht ganz klar, bravo, Kia, der Xceed ist genau das, was dem Auto, was Kia noch gefehlt hat, mit 4,40 Meter Länge, kompakt genug zum Einparken, gutes Platzangebot, viel Übersicht. Das alles zum attraktiven Preis mit 7 Jahren Garantie. Die Garantie gehen wir gleich nochmal kurz ein. Ja, es wird überschüttet mit Lob. Wie seht ihr das? Das Fahrzeug ist mal wieder sehr schön geworden. Es ist jetzt die 4. Variante in der Ceed-Familie. Wir haben jetzt hier eine Crossover-Variante. Ich sag mal, jeder möchte im Moment SUV fahren. Wir haben aber hier den Vorteil, dass das Fahrzeug doch noch sehr übersichtlich ist und eine recht sportliche Linie hat. Ja, es hat alles das verbaut, was in den Ceed-Modellen in Kürze kommen wird. Pablo, du hast mir erzählt, es hat LED-Rücklampen zum Beispiel. LED-Rückleuchten sind hier beim Kia Xceed sogar schon serienmäßig verbaut. Das Fahrzeug hier hat auch noch das digitale Cockpit, was jetzt in dem Modelljahr 2020 in der Ceed-Familie komplett drin ist. Das große Navi mit 10,25 Zoll Display, Uvo Connect und so weiter. Natürlich auch mit Kartenupdate fürs Navigationsmaterial, die ersten 7 Jahre kostenfrei. Ja, wir haben es erwähnt, die Fahrzeuge von Kia sind unglaublich leicht zu bedienen. Das bedeutet also, ich brauche keine große Ausbildung dafür. Ich habe keine 17 Untermenüs. Es gibt sogar noch einen Lautstärkeregler, einen richtigen. Genau, Sie haben ein recht übersichtliches Cockpit im Fahrzeug. Das zieht sich durch die ganze Ceed-Familie, wie Pablo bereits angesprochen hat. Hier haben wir wirklich Neuerungen drin, die dann ab dem nächsten Modell ja in den Standard-Ceed, sage ich mal, also nicht in den Crossover-Varianten erst dazukommen werden. Ja, das Fahrzeug ist unglaublich sportlich, sieht gar nicht aus wie ein Fünftürer. Die Linienführung sehr, sehr schnittig. Man hat so eine Mischung zwischen einem Sportwagen, einem SUV, Sportlichkeit pur. Es ist wieder mal wie beim Pro-Ceed, der jetzt vorher neu dazugenommen wurde. Wir haben ein kompaktes Fahrzeug mit Kofferraum, aber doch eben eine sportliche Linie, also stellt einen schönen Kompromiss dar. Ja, es ist also ein Produkt, was wahrscheinlich in Fernost, wo Kia herkommt, ich weiß gar nicht, ob es den da gibt, aber ist exakt auf europäische Bedürfnisse zugeschnitten. Genau, Designer wurde ja angesprochen. Wir haben das Designzentrum in Frankfurt sitzen. Das Technikzentrum sitzt ebenfalls in Deutschland. Produziert werden die Fahrzeuge auch in Europa. Also wir können hier durchaus von einem europäischen Produkt sprechen.
So sieht es aus. Ja, 7 Jahre Garantie. Wir gehen mal ganz kurz darauf ein. Das ist ein großes Verkaufsargument für Kia. Ihr habt Vertrauen in die Produkte. Ist das eine echte Herstellergarantie? Es ist eine echte Herstellergarantie, setzt natürlich die Einhaltung der Wartung voraus, aber sonst haben wir eine 7-jährige Garantie, die auf 150.000 Kilometer begrenzt ist. Jetzt mal blöd gefragt. Jetzt geht mir nach 6 Jahren das Navi kaputt. Multimedia-Einheit ist das Einzige, was wir jetzt rausnehmen müssen, da das von Fremdlieferant kommt. Wir haben eine Navi-Software von TomTom hier drin, da gibt es 2 Jahre Garantie, aber sonst, sagen wir, die Basis, Motor, Getriebe, Karosserie ist da wirklich alles drüber abgedeckt. Okay, auch Schalter, wenn ein Schalter kaputt geht? Alles mit drin, jawohl. Wenn die Lichtmaschine kaputt geht? Ebenfalls. Getriebe? Wie gesagt, die ganze Basis ist über die Garantie abgedeckt. Wenn eine Felge reißt, ich war es nicht? Ist auch mit drin, jawohl. Drin, so. Das heißt also, im Grunde genommen habe ich jetzt ein Fahrzeug, bei dem ich die nächsten 7 Jahre Ruhe habe. Es gibt eine Kilometerbegrenzung? Genau, ist auf 150.000 Kilometern begrenzt, wobei man geht ja bei einem Durchschnittsfahrer von 10.000 bis 15.000 Kilometern Jahreslaufleistung aus und das sollte ja locker reichen über die 7 Jahre. So sieht das Heck aus. Der 2020 Exceed, der neue Kia ist da. Ja, ein Crossover-SUV in der Ausstattung Lounge. Wir sind in Saarlouis beim Autohaus Klein und hier ist Tobias Klein. Grüß dich, Tobias. Hallo Sven. Ja, das ist von hinten, für mich ist es so ein bisschen die Schokoseite, das kann jeder so betrachten, wie er will. Ein unglaublich sportliches Fahrzeug, bei dem ich mit 140 PS und einem 7-Gang Doppelkupplungsgetriebe richtig Spaß habe. Genau, das ist jetzt, sage ich mal, die Standardmotorisierung, geht noch ein bisschen stärker. Das Fahrzeug ist sogar mit einem 1.6er Turbomotor verfügbar, dann hätten wir sogar 204 PS. 204 PS, so, ihr habt den vor 2 Tagen bekommen. Was hast du gedacht? Ich war natürlich erstmal begeistert, weil es ist eine Crossover-Variante, sprich man sitzt höher, kann sehr übersichtlich aus dem Fahrzeug rausschauen. Aber zum Parken und so weiter ist er doch recht klein gehalten. Also 4,40 Meter. Genau, 4,40 Meter. Bei einer Höhe von ca. 1,50 Meter. Also das Fahrzeug ist recht übersichtlich. Ja, ist der Pablo, du bist wie groß? Ich bin 1,80 Meter, also Kopffreiheit ist hier auf jeden Fall gegeben. So, mach mal die Tür auf bitte. Denn es gibt einige Dinge, die in Kürze erst beim neuen Ceed kommen werden. Das ist beim X-Ceed schon mit drin. Das ist unter anderem ein ganz großes Navigations-/Infotainment-System, was mit dabei ist. Und das ist riesig, oder? 10,25 Zoll hat dieses Display. 10,25 Zoll. DAB Plus Radio? DAB Plus ist hier verbaut. So, das komplette Cockpit innen drin ist voll digital. Also hier ist kein analoges Instrument mehr. Genau, das ist jetzt eben ab der Lounge Edition die neue Besonderheit, was auch in allen anderen Ceeds im Modelljahr 2020 dazukommen wird. Ist hier ein 12,3 Zoll großes digitales Tacho. Wir haben verschiedene Anzeigemöglichkeiten über Navigationsbefehle, Musik, Sicherheitssysteme, also top ausgerüstet. Ja, das Besondere ist, wir werden gleich mal eine Probefahrt machen, dann zeigen wir einfach mal das Auto. Stark ist, ich kann so gut wie alles, was wichtig ist, vom Lenkrad bedienen. Genau, das Lenkrad ist auch schön gegliedert. Wir haben die linke Seite, die sich im Prinzip auf die Multimedia-Einheit bezieht. Sprich, ich kann laut, leise schalten, ich kann Telefonate annehmen und auflegen. Und die rechte Seite bezieht sich rein auf den Bordcomputer und die Geschwindigkeitsregelanlage. Ja, Thema Doppelkupplungsgetriebe. Das macht richtig Spaß. Autobild lobt es als ruckelfrei, sanft gehend, läuft wie ein Buchhalter. Irgendwie sowas funktioniert. Genau, das ist eine Eigenproduktion von Kia. Das Doppelkupplungsgetriebe ist jetzt nicht neu, das haben wir schon in mehreren Fahrzeugen verbaut, aber fährt ruckellos an, bisher keine Probleme damit, ist eine super schöne Sache. Ja, ich guck mal gerade, hier ist GBL ist eingebaut, das Soundsystem macht richtig Bums. Ist eine vernünftige Anlage auf jeden Fall, hat sogar Subwoofer im Kofferraum sitzen. Und also macht Spaß. Ja, sehr ausgewogener Klang. Ja, wichtig ist, viele werden ja mittlerweile ich sag mal, die Soundanlage nicht mehr betreiben über irgendwelche externen Medien, sondern hören halt Spotify, hören Amazon Music oder was weiß ich auch immer, YouTube, was es ja gibt. Und das lässt sich problemlos konnektieren. Genau, wir haben zum einen die Möglichkeit, das Ganze über Bluetooth zu steuern. Was aber auch immer noch ein schönes Gadget ist, ist halt Android Auto oder Apple CarPlay, weil ich da sogar die Möglichkeit habe, meine Playlist und so weiter bei Spotify und Amazon Music anzuzeigen. Also ich kann das wirklich auf dem Bildschirm alles perfekt darstellen. Tolles Dach, Panoramadach? Das ist ein Panoramadach, das ist eine Paketoption in diesem Fall. Lässt sich hinten aufstellen oder eben öffnen, wie es jetzt gerade der Fall ist. Spezielle Farbe, gibt es nur in der Lounge Edition? Was ist das für eine Farbe? Das ist das Quantum Gelb Metallic. Gut, gibt es aber auch in Schwarz. Genau,
Ich sag mal, was sich bei der Lounge Edition jetzt hier farblich absetzt, sind die Sitze und der Innenraum, weil dieses Gelb gibt es nur für die Lounge Edition. Sonst kann ich natürlich mit den Farben beliebig spielen. Kann ich für die Lounge Edition auch eine andere Farbe kriegen oder gibt es das nur in Gelb? Gibt auch andere Farben. Gibt auch andere Farben. So. Die Felgen und diese Bereifung ist dabei bei Lounge? Lounge Edition hat dann eben die 18 Zoll Leichtmetallfelgen drauf, was auch der Optik nochmal ein bisschen zugutekommt. Aber auch in der Basisvariante haben wir schon 16 Zoll Leichtmetallfelgen. Also etwas höherer Einstieg bedeutet natürlich, dass ich mich nicht so reinwuchten muss. Das Besondere ist auch, der Sitz fährt sogar in eine sehr bequeme Einstiegsposition, wenn ich das will. Genau, wir haben jetzt in Lounge Edition eben schon die elektrische Sitzverstellung mit drin, ebenfalls mit einer Memory-Funktion. Und der Komforteinstieg macht es eben möglich, dass der Sitz nach hinten fährt, sobald ich das Fahrzeug ausschalte, was dem Einstieg auch nochmal zugutekommt. Geht automatisch, das heißt, das Aussteigen wird noch einfacher. Hinten drin, Tobias, du bist noch ein bisschen größer? Nee. Ich bin ein Stückchen größer, bei 1,87 circa. 1,87 steigt man hinten ein, das ist immer der große Test. Ich muss jetzt eben bedenken, der Sitz ist nach hinten gefahren für den Komforteinstieg. Aber der Pablo, Kollege kann mach mal ein kleines bisschen Platz, sodass du noch gut sitzen kannst. Passt. So ist gut. Ja, jetzt ist, warte mal, ich zeig's mal gerade beim Pablo, dass man es mal sieht. Du bist 1,80 Meter. Da wäre sogar noch ein bisschen Platz nach vorne. Kopffreiheit, zeig mal. Kopffreiheit ist auf jeden Fall vorhanden. Wir sprechen hier schon noch über 10 cm knapp. So, und jetzt gehen wir mal rüber zum Tobias. Und du hast richtig Platz, dann so kleine Ausbuchtungen sind im Sitz mit drin, sodass man noch mehr Platz hat. Genau, also ich habe genügend Beinfreiheit. Was jetzt bei dem Exceed auch noch zugutekommt, ist die höhere Deckenhöhe. Also wie man sieht, Pablo hat hier trotz Glasdach, was er nochmal man verliert in etwa 2 cm, dass man doch noch gut bequem drin sitzen kann. Ja, ist richtig viel Platz. So, und bei dir, wie sieht es aus? Gut, du hast noch eine hohe Frisur. Problemlos trotzdem. Ja, sind ungefähr nochmal 8 cm nochmal locker drüber. Du bist jetzt 1,90, oder? 1,87, ja. 1,87, ja. Steig mal aus, bitte. Dann gucken wir uns mal den Kofferraum an. Denn Autobild schreibt, dass 4 Leute ganz bequem auch lange Strecken bereisen können, weil der Kofferraum nochmal einen Ticken gewachsen ist. Wir haben jetzt hier ein Kofferraumvolumen von ca. 426 Liter bis zur Fensterkante. Und wie man jetzt auch gesehen hat, in der Lounge Edition bereits eine elektronische Heckklappe, welche auch sensorgesteuert öffnet. Macht es also einfach, hier Einkäufe einzuladen. Der Pablo hat gerade was gemacht? Pablo hat den Kofferraum jetzt noch in der Höhe versetzt. Kann man auch noch mal ein paar Zentimeter gewinnen. Das ist dieser kleine Raum hier, gell? Genau. Das heißt, wenn er etwas höher ist, habe ich es einfacher, zum Beispiel eine Bierkiste oder eine Rudelkiste reinzuladen. Ist er ein bisschen tiefer, dann kann ich etwas mehr reinladen. So, aber man kann den Platz da unten drunter auch währenddessen nutzen, um zum Beispiel Gegenstände zu verstauen, wenn der mir das mal kurz zeigt. So, das heißt, es wird dann etwas höher dann eingehakt. Reinrutschen lassen und dann habe ich diesen Platz hier kann ich zum Beispiel sogar einen kleinen Einkauf reinmachen. Genau, könnt Schuhe verstauen, Einkäufe, wie auch immer. Ansonsten sitzt hier eben das Reifenreparaturset. An beiden Seiten sogar. Da ist richtig viel Platz. Dann geh mal kurz mit der Hand rein, dass man sieht, wie tief das runtergeht. Dass er da mal wirklich sieht, also der ganze Platz ist da, der geht noch bis hinten hin rein. Und da kann ich einen richtig tollen Einkauf machen oder Sachen, die ich nicht unbedingt brauche, die dann nicht rumfliegen. Genau, was Sie aber auch noch immer drin haben, um eben Einkäufe zu sichern, sind diese Gepäckösen. Entschuldigung. Ich kann die Einkaufstüten einfach einhängen. Und selbst wenn ich mal rasant um eine Kurve fahre, bleiben sie eben in der Tüte. Also dort gehe ich einfach hin, mache eine Tasche, eine Permanenttasche oder eine Tüte, hake die einfach ein, dann ist die Tüte da. Nutzen die Leute das? Wissen die das? Viele wissen es nicht, gell? Es weiß im Prinzip keiner. Ich spreche es bei jeder Auslieferung an. Es ist eine Kleinigkeit, aber ist natürlich gut durchdacht. Wenn man hier auf den Knopf drückt, geht es elektrisch auf und zu. Praktisch, mach mal. Gucken, wie schnell es geht. Es piepst. Genau. Ich kann das Ganze auch über den Innenraum steuern oder über den Schlüssel. Also ich muss nicht gezwungenermaßen hier den Taster anwählen. Hat es einen Sensor unten zum... Sensor ist ebenfalls drin, ja. Mach mal. Brauchst du einen Schlüssel, oder? Ich muss das Fahrzeug jetzt absperren, einmal ein paar Meter weggehen, das ist jetzt schwierig darzustellen. Ja klar, aber es funktioniert. Wie wäre dann die Bewegung mit dem Fuß? Mach mal. Ich brauche hier gar keine Bewegung. Also Kia hat das so gelöst, ich muss mich einfach nur hinter das Fahrzeug stellen. Ich bekomme dann mittels einem lauten Piepston ein Feedback. Das piepst dann 4 bis 5 Mal und dann öffnet sich die Heckklappe. Okay, ich will das sehen. Ich muss das unbedingt mal sehen. Mach mal. Wir machen es mal zu. Die Zeit haben wir, denn das habe ich ehrlich gesagt, das habe ich noch nie gesehen, dass es funktioniert.
Das heißt, man stellt sich nur dahinter, kriegt einen Piepston und der hat ein Radar mit drin, oder wie funktioniert das? Genau, ist eben hinten ein Sensor verbaut. Sobald ich vorbeigehe, piepst das erste Mal, aber ich muss wirklich stehen bleiben, bis das Feedback über ein mehrmaliges Piepsen kommt, dass die Heckklappe geöffnet wird. Du hast einen Schlüssel? Der Kollege ist gerade einmal... Schlüssel holen. Genau. So, der macht das mal gerade. Wir können uns ja zwischenzeitlich mal über die Form nochmal der Lampen mal kurz unterhalten, denn wir haben eine 3D-Optik mit drin, das heißt, die Lampen, die treten wirklich nach außen. Wir verleihen dem Fahrzeug hinten nochmal eine schöne Abschlusslinie. Man sieht es jetzt nicht, aber es sind ja LED-Rückleuchten, die auch neu designt wurden und das sieht auch schön sportlich aus. So, jetzt haben wir hier einen Schlüssel. Das Ganze geht auch ohne, dass ich irgendwas reinstecken muss bei Kia. Genau, sie hat ein Smart-Key-System. Es reicht im Prinzip außen am Koffer, am Griff auf den Knopf zu drücken, kann somit alle Türen entsperren. Cool. So, was hast du genau gemacht jetzt? Ich habe es noch nicht genau gesehen. Man nähert sich dem Fahrzeug und muss halt eine gewisse Distanz haben von schon 200 bis 300 Metern. Und das Fahrzeug muss 2 bis 3 Meter. 2 bis 300 Meter. Und wenn man sich dann ans Fahrzeug nähert, dann wird das Fahrzeug das Ganze signalisieren über das Schlüsselsignal und die Heckklappe öffnet sich automatisch mit einem dreifachen Signalton. Mach nochmal. Ich gehe jetzt mal weg. Das heißt, du schließt das Fahrzeug ab. Man kann es aber jederzeit mit der Taste nochmal verriegeln. Wir machen es mal zu, dass mal die Fenster. Kann man die Fenster zumachen über die Fernbedienung? Cool. Man kann die Fenster ebenfalls über die Fernbedienung schließen. Das müsste aber dann einprogrammiert werden. Das ist jetzt im Auslieferungszustand nicht der Fall. So, dann macht es ja mal zu. Aber dann kann ich es über die Fernbedienung auf und zu machen. Ich kenne das, man hält, glaube ich, länger fest dann. Genau, den Knopf zum Verschließen gedrückt halten, dann würde er auch die Fenster hochfahren. Ich finde das interessant. Also das muss man üben mit dem Öffnen wahrscheinlich hinten. Aber es ist wahrscheinlich sehr praktisch, wenn man hingeht. Das Auto merkt, wenn man mit dem Schlüssel hinterm Auto steht, ein bisschen länger und dann weiß er, hey, ich will öffnen. Genau, man kennt es ja normal mit einem Fußbewegungssensor, aber hier merkt er einfach, dass der Schlüssel hinterm Fahrzeug steht. Cool. So, er macht es jetzt mal rein und dann können wir das mal sehen. Ja, kennt euch gut aus. Xceed, haben Leute euch schon gefragt nach dem Auto? Wir haben doch schon ein bisschen Bewegung drauf. Die Leute warten sehnsüchtig und wir haben jetzt zum Glück dieses Wochenende schon die Vorpremiere. Und dann können wir das Fahrzeug endlich vorführen. So, währenddessen, jetzt hat er es so programmiert, dass man wahrscheinlich gleich auf und zu machen kann. Und ja, das ist die Front. Das bedeutet, ich habe ja hier so eine Art Tiger-Design, nenne ich es jetzt mal. Stimmt das? Genau, das nennt Kia intern so die Tiger-Schnauze, sage ich mal. Das ist mittlerweile bei allen Fahrzeugen aufgegriffen. Bei Peugeot ist der Löwe, bei Kia der Tiger. Genau. Schön geworden. Wenn du mal das Liebes mal vorne aufmachst, dann gucken wir uns mal den Motor an. Denn kurz den Schlüssel. Auto ist zu. Genau, ist nicht schlimm, machen wir gleich. Dann soll ich noch kurz über die Sicherheitssysteme sprechen. Also das Fahrzeug hat serienmäßig, also ab der Edition 7 bereits Sicherheitssysteme verbaut. Dazu zählt ein Frontkollisionswarner, ein Spurhalteassistent mit korrigierendem Lenkeingriff, ein Notbremsassistent und ein Müdigkeitswarner. So, das Wichtigste, was mit drin ist. Das mit dem Lenkeingriff bedeutet, das Fahrzeug erkennt bei Fahrtstrecken, wo es erkennen kann, automatisch, wo die Fahrbahn ist und korrigiert? Genau, es funktioniert größtenteils auf der Autobahn, weil das Fahrzeug braucht natürlich rechts und links eine Begrenzungslinie. Er hat dann unter dem Innenspiegel Kameras verbaut, sodass er merkt, wenn man von der Spur abkommen würde. Er kommt. Der Pablo nähert sich dem Fahrzeug. Das heißt, er muss ein bisschen weiter weg sein. Er hat die Hände beide mal demonstrativ oben. Geh jetzt mal rum, es piepst. Cool, und die Kofferraum geht auf. Er ist sehr witzig, normalerweise klappt das nie, wenn man es vorführen will. Aber es klappt immer. Es klappt ganz gut bei uns, wir haben bis jetzt noch keine Probleme damit. Ist das bei anderen Autos auch schon drin gewesen? Hier von euch? Mehrmals drin, klar. Mehrmals drin. Also ich habe es nicht gewusst. Das war so der... Ja, am besten steigen wir mal ein, dann machen wir gleich mal eine Probefahrt. Und wir gucken uns aber erstmal, vielleicht mal, so lieb es mir mal kurz aufmachst. Genau, macht einmal kurz auf. Und dann setzen wir uns mal nebenbei rein, dann können wir mal ein bisschen intern erklären. Also lieb es, ihm mal einen Schlüssel gibst, dann setzen wir uns mal kurz rein. So, hier ist übrigens die Airbag-Entsperrung für die Beifahrerseite. Und ich muss nichts mehr machen, ich drücke einfach nur noch auf den Knopf, oder? Genau, ich habe hier ein Smart-Key-System, das heißt den Schlüssel einfach im Innenraum mitführen. Was ich jetzt gemacht habe, eben nicht die Bremse betätigt, dann kann ich über den Startknopf ganz normal die Zündung starten. Wenn ich die Bremse mit betätige, geht der Motor eben mit an. Ah, das heißt, betätige ich nicht die Bremse, geht die Elektronik an? Also ist schon fast wie beim E-Auto, so ein bisschen.
Ich habe halt praktisch wie bei einem konventionellen Schlüssel noch normale Zündstellungen. Ist natürlich auch ein Sicherheitsfaktor, wenn jetzt mal Kinder im Auto sitzen sollten und an dem Knöpfchen rumspielen, geht der Motor nicht an, solange keine Bremse betätigt ist. Ja, das Doppelkupplungsgetriebe ist sehr leicht zu bedienen. Gibt es da sowas wie Sport, Winter und Co.? Also ich habe hier vorne eine Einstellmöglichkeit für einen Sportmodus. Heißt natürlich beim Automatikgetriebe, dass die Gänge ein bisschen höher ausgedreht werden. Die Lenkung gibt mir ein bisschen mehr Feedback, sprich ich habe eine höhere Gegenlenkunterstützung. Und was sich auch ändert, ist halt jetzt vorne der digitale Tacho, was ja neu ist. Mit einer sportlicheren Darstellung. Vielleicht schließen wir kurz die Türen, dass wir vorne alles sehen. So, man sieht auch genau, wann welche Tür auf ist mit allem drum und dran. Ich mache das mal gerade, ich mache gerade die Tür zu. Ja, fangen wir an. Das Wichtigste ist das Radio. Digitalradio ist eingebaut. Es wird ja Pflicht ab 2021, glaube ich. Wenn du es mal kurz anmachst, digital, dann ist alles noch ein bisschen... Ja, ist schon eingestellt. Schwarzwaldradio ist schon mit drin. Du hörst viel digital? Ich höre fast ausschließlich digital mittlerweile. Ist natürlich eine viel bessere Klangqualität und die Radiosender sind auch ansprechender. Ja, das bedeutet, ich kann sogar einen Sender, zum Beispiel Deutschlandfunk, bundesweit hören, ohne umschalten. Genau, die laufen deutschlandweit. So, wenn du mal kurz ausmachst, gehen wir mal ein auf das Thema Sicherheit, nur das Radio aus. So haben wir das mit dabei. Ja, das heißt, wenn ich es anmache, ich kann das frei konfigurieren hier in der Mitte. Wie funktioniert das? So, konfigurieren kann ich eben den mittleren Teil des Bildschirms. Ich habe hier erst meine Fahrzeuginformation, wo mir Kraftstoffverbräuche dargestellt werden, Tageskilometerzähler und eine digitale Geschwindigkeit. Wenn ich eins weiter switche auf den nächsten Reiter, habe ich Navigationsbefehle und zuletzt noch die Fahrsicherheitssysteme. Die sind hier alle eingebaut, was es gibt? Genau, wie gesagt, Fahrzeug hat einen Spurhalteassistent, Frontkollisionswarner, Müdigkeitswarner, alles serienmäßig mit drin. Ja. Und natürlich Cupholder sind ganz, ganz wichtig. Becherhalter. Es hat eine elektrische Parkbremse. In Verbindung mit dem Automatikgetriebe gibt es jetzt hier die elektronische Parkbremse. Vom Grundsatz wie eine konventionelle Handbremse zu handhaben, also ziehen zum Ziehen und runterdrücken zum Lösen. Unten drunter findet man eine Auto-Hold-Funktion. Das bedeutet einfach, wenn ich im Stillstand im Gang die Bremse fest betätige, wird das Fahrzeug die Bremse so lang zuhalten, bis ich wieder zart Gas gebe. Ist also eine Erleichterung für den Stau. Ja, ich habe eine Klimaautomatik. Das bedeutet, ich gebe nur die Temperatur ein, die Lüftungsintensität wird automatisch geregelt. Genau, wir haben eine 2-Zonen-Klimaautomatik. Kann sie mal kurz aktivieren. Ich sehe hier über die kleinen Displays eben die Temperatur in den beiden Klimazonen und kann über die Automatik dann das Fahrzeug selbstständig temperieren lassen. Es hat auf der linken und rechten Seite die Möglichkeit, dass ich meine Arme ein bisschen ablegen kann. Das ist sehr komfortabel. Die Armlehne ist hier auch verstellbar, sprich ich kann die einfach ein Stück nach vorne ziehen oder nach hinten drücken. Wie ich das brauche. Auf der linken Seite habe ich noch eine Ablage, die ist auch entsprechend gepolstert. Genau, generell auch das Armaturenbrett. Kia arbeitet dann mittlerweile sehr viel mit Soft-Touch-Oberflächen. Das ist natürlich einfach eine wertige Geschichte als Plastik. Ja, es wirkt so oben drüber. Wenn du mal kurz die Nähte mal zeigst, das ist auch soft, oder? Genau, alles Soft-Touch in dem Fahrzeug. Ja. Der Spiegel blendet automatisch ab? Genau, kann man im Prinzip immer aktiviert lassen. Brauche ich keinen Spiegel mehr umzulegen, der erkennt halt eben, wenn ich von hinten geblendet werde. Wie ist das mit den Seitenspiegeln? Die blenden auch automatisch ab? Die blenden nicht ab. Ich habe jetzt zwar beheizbare Außenspiegel und auch, ich weiß nicht, was auf der Kamera jetzt sieht, die Anzeigen für den toten Winkelwarner integriert. Ah, das ist auch mit drin? Genau, das ist auch noch mit drin. Es hat auch dieses spezielle System, wenn es zum Crash kommt, dass der automatisch Notruf, ich glaube, das ist Pflicht, oder? Das haben wir jetzt noch nicht drin. Ja. Das wird ja irgendwann Pflicht werden. Aktuell ist noch nicht der Stand. Ja. Es gibt auch einige Leute, die sind da gar nicht so begeistert, weil immer eine SIM-Karte mitfährt. Ja. Ist bei euch immer eine SIM-Karte drin? Das ist jetzt eben die Neuerung bei diesem 10,2 Zoll Navigationsdisplay, weil wir haben wirklich eine SIM-Karte verbaut und haben dauerhaften Zugriff auf die Kia Internetdienste. Das ist im Rahmen der Garantie und in dem Rahmen dieser Navi-Updates 7 Jahre kostenlos. Es ist halt der Riesenvorteil, ich habe Live-Verkehrsinformationen, sprich wenn eine Umleitung verstopft ist, wird das Fahrzeug mich direkt auf die zweite Umleitung... Über die SIM-Karte, die eingebaut ist? Genau, über die SIM-Karte. Vorher musste ich es immer so steuern, dass ich dem Fahrzeug über mein Handy mit einem mobilen Hotspot-Internet vergebe und das läuft jetzt alles von selbst, ohne Zusatzkosten. Automatisch. Und ihr wisst auch automatisch, wie viele Kilometer, wenn der Kunde das will, oder ist das immer freigeschaltet? Das ist immer freigeschaltet. Wir haben noch
sage ich mal, Live-Informationen zu Points of Interest. Wenn ich beispielsweise eine Tankstelle suche, zeigt er mir gleich die Spritpreise bei den verschiedenen Tankstellen mit an. Echt? Ja. Wenn die Parkhäuser das unterstützen, zeigt er mir, ob da Parkplätze frei sind und so weiter. Also das werden wir gleich mal zeigen, also wie das funktioniert. Ja, wir fahren am besten mal eine rote Nummer drauf gemacht und ja, bis gleich, bleibt dran. Vielleicht nur ganz kurz, es lädt drahtlos. Genau, die Induktivladestation ist bei der Lounge Edition auch schon mit dabei. Ansonsten habe ich aber auch, falls mein Handy das nicht unterstützt, hier diesen Quick Charge Anschluss. Im Prinzip ein normaler USB-Slot, aber da kommt ein bisschen mehr Strom raus als aus dieser Medienschnittstelle. Verstanden. Das heißt, die ist hauptsächlich zum Laden gedacht, nicht zum Anschließen. Genau, also USB-Anschluss in der Mitte ist eben für Medienwiedergabe und der Quick-Charge-Anschluss zum Handyladen. Ja, zur Not, man kann ja auch noch die Super Quick-Charge-Adapter ganz links reinstecken, dann den Zigarettenanzünderstecker. Da kann ich mich dann immer auf den aktuellen Stand der Technik halten, zum Beispiel wenn ich mit USB-C direkt laden will. Ja, toll. Also ich bin ganz beeindruckt. Wir sprechen ja schon nach wie vor von der Golfklasse hier, muss man ja sagen. Also es ist ja noch nicht die Oberklasse. Also wo man da mit Leder und Co. Vielleicht mal kurz auf das Thema Sitze. Was sind das für Sitze? Das sind jetzt die Sitze der Lounge-Edition. Also diese gelb abgesetzte Variante gibt es wirklich nur. Ist ein Stoffsitz mit einer Lederkombination. Sprich die Außenseiten sind aus Leder und die Sitzflächen aus Stoff. Ist das Ganze innenbelüftet oder wird er abgesaugt? Wir haben jetzt nur eine Sitzheizung in dem Fall drin. Eine Sitzheizung ist mit drin. Ist eine Lenkradheizung drin? Lenkradheizung ist mit drin. Wenn ich wirklich Ledersitze haben möchte, kann ich das über die Platinum-Variante wählen. Dann hätten wir auch eine Sitzbelüftung mit drin. Also möglich ist das auf jeden Fall. Ah, ist auch möglich. Also in der Platinum wird abgesaugt, glaube ich, nach hinten, oder? Nee, es wird Luft rausgeblasen praktisch. Aber das macht ja wirklich nur bei Ledersitzen Sinn. Da wir hier Sitzkontaktflächen aus Stoff haben, heizen die sich ja gar nicht so extrem auf. Super. Ja, wir fahren gleich mal. Bleibt dran. Ja, das sind die CO2-Emissionsinformationen und der Spritverbrauch nochmal mit drauf. Für alle, die das natürlich genau wissen wollen. CO2-Effizienzklasse Nummer B. Da ist es nochmal komplett. Ja, wir schauen uns mal den Motor an. Pablo, wenn du mal so lieb bist, vorne aufmachst. Guck mal vorher nochmal rein. Rote Nummer ist montiert. Das, was da übrigens flackert, ist das LED-Licht mit einer Belichtung von einer Tausendstel, die wir gerade haben, weil die Sonne scheint. 1,4 Liter Turbo GDI. Da kommt richtig Leistung raus. Wie viele Zylinder? Das hier ist ein Vierzylinder mit 140 PS. Das Fahrzeug hier hat ein 7-Gang Doppelkupplungsgetriebe. Den X-Seed gibt es aber auch in verschiedenen anderen Motorvarianten, zum Beispiel mit einem 3-Zylinder und 120 PS. Ein 204 PS GT-Motor, den wir im Seed GT und im Pro Seed GT auch derzeit schon verbaut haben, jeweils mit Automatikgetriebe oder Schaltgetriebe, oder ein 136 PS Diesel, auch mit Automatikgetriebe, wie auch Schaltgetriebe, 6-Gang. Ja, er ist sehr servicefreundlich, auch Servicetechniker, die freuen sich immer, man kommt wirklich überall ran. Der Motorraum ist wie bei Kia eigentlich immer sehr aufgeräumt. Ich kann natürlich auch als Endkunde meine Flüssigkeitsstände überprüfen, also Ölmessstab ist gut zugänglich, ich kann mein Wischwasser immer auffüllen. Das ist da. Das Wechseln der Lampen ist ja jetzt auch Pflicht, dass es einfach sein soll. Ist es einfach? Ja, wir haben ja LED-Scheinwerfer drin, ist recht einfach gestaltet. Okay, LED gehen nicht kaputt, oder? Genau, die halten ja ewig, also ich gehe mal davon aus, dass die Scheinwerfer länger halten, als mein Auto letztendlich fährt. Ist LED in jeder Klasse drin? Ist bereits in der Edition 7 serienmäßig drin, also LED-Vollscheinwerfer, ja. Okay, das heißt, ich kriege den X-Seed gar nicht mit normalen H4, oder? Genau. Okay. Gut, da war ja meine Frage eigentlich überflüssig mit dem Scheinwerferwechsel. Das heißt also, wenn LED mal kaputt geht, dann, wie gesagt... Der ganze Scheinwerfer dann ausgetauscht werden, aber wie du es bereits gesagt hast, die sind so langlebig, die werden, denke ich mal, die normale Nutzungsdauer überleben. Ich frage mal, ist das in der Garantie mit drin, wenn der LED-Scheinwerfer kaputt geht? Ist ebenfalls mit drin, klar. Was ist denn alles mit drin? Alle wichtigen Bauteile sind mit drin? Alle wichtigen Bauteile, also ich sag mal die Basis, Motor, Getriebe und so weiter, ist 7 Jahre abgedeckt. Wir haben 5 Jahre Garantie auf den Lack und wenn ich die Wartungsintervalle einhalte, sogar eine 12-jährige Garantie auf die Durchrostung der Karosserie. Ihr habt ganz wenig Rost, muss man sagen. Also wenn es nicht gerade zum Unfall kommt, irgendwas frei geruppt wird, die sind auch komplett verzinkt. Fahrzeuge werden mittlerweile nicht mehr verzinkt, weil die Stahlqualität so einfach schon recht gut ist. Das wird in den wenigsten Fällen überhaupt noch durchgeführt. Den Rostproblem bei Kia?
Absolut nicht, nein. Gibt's nicht. Gut. Ja, da steht's. Ja, wir fahren mal. Bis gleich. Premiere. Das erste Mal, dass er den Wagen bewegt auf der Straße. Ah ja, guck mal hier. Hat eine tolle Rückfahrkamera mit sogar eingezeichneten Begrenzern mit drin, die sich mitbewegen. Das ist ja auch nicht üblich. Viele bleiben starr. Was heißt das hier? Das Gelb und das... Mach nochmal an. Das hier ist die Orientierungslinie beim Lenkradeinschlag, wie auch hinten dran das Blaue, was man sieht, wie das Fahrzeug aktuell im geraden Zustand laufen würde. Ja, was ist auf der rechten Seite? Das sind die Parksensoren? Das sind die Parksensoren, die hören wir gleich piepsen, wenn wir hier rausfahren. Ja, fahr mal, dann sehen wir es ja. Das hört man ja nur. Ist wahrscheinlich rückwärts, sieht man es auch. Oder? Ah, nee. Man sieht es auch vorne eben im Cockpit drin. Diese Anzeige auf dem Navigationsbildschirm wird aber nur angezeigt, wenn ich einen Rückwärtsgang eingelegt habe. Vieles geht ja auch automatisch. Es ist ja Sinn der Sache, guck mal hier, du kannst automatisch mach nochmal rein raus. Die sind elektrisch anklappbar. Spiegel sind elektrisch anklappbar, sind auch mit der Zentralverriegelung gekoppelt, also in der Lounge Edition zumindest. Also wenn ich verriegle, dann werden die Spiegel automatisch angefahren. So, wir haben ja hier den Abstandstempomat mit drin, richtig? Genau, wir haben hier ein Elliptic Cruise Control drin. Der adaptive Tempomat, der den Abstand zum Vordermann hält, beschleunigt wie auch bremst, bis zu 180 km/h. Cool. Beginnt ab wann? Ab 30 km/h geht's los. Ab 30. So, das Lenkrad liegt gut. Griffig wie immer. So, ist quasi schon ein Sportlenkrad mit drin. Ein bisschen kleiner wie ein großes. Sie haben generell immer recht kleine Lenkräder, was dem Handling zugutekommt. Und ist auch immer sehr übersichtlich gestaltet. So, was ihr jetzt nicht hören könnt, es rollt sehr satt ab, muss man sagen. Also das ist so ein dumpfes, sattes, wie man es haben möchte, oder? Das macht einen sehr wertigen Eindruck. Das Fahrzeug ist vernünftig gedämmt, also haben relativ geringe Fahrgeräusche. Und muss aber ehrlich sagen, ich bin jetzt ein kleines Stück zur Tankstelle gefahren, aber das ist jetzt auch mein erster Fahreindruck, also ich bin auch mal gespannt. Mhm. Was interessant ist, wirklich der Platz, den man hat. Ich schwenke mal gerade zu dir zurück. Das ist so bei 1,90 Meter. Also du hättest kein Problem, jetzt mal nach Köln oder so damit zu fahren oder nach München? Absolut kein Problem. Also ich denke, Pablo sitzt auch gemütlich. Ich habe genügend Beinfreiheit, die Deckenfreiheit passt. Ihr habt zu mir gesagt, mach möglichst eine lange Probefahrt, dann haben wir ein bisschen Freizeit. So, wir sind in Saarlouis. Ja, für wen ist so ein Auto, Pablo? Das hat ja keine Grenzen, oder? Hier ist ein Auto für jedermann, also von jung bis alt. Das Auto ist stylisch, das Auto ist komfortabel. In dem Auto hier ist alles vereint, was man sich eigentlich wünschen kann. Das ist der digitale Tacho, kennt man mittlerweile von vielen Kollegen. Ihr werdet oft zumindest in der Autobild mit Volkswagen verglichen. Und sie schreiben ja, da muss Volkswagen ja keine Angst haben, aber sie sollten Respekt haben, glaube ich, stand drin. Genau, der Tacho, der kann jetzt zwar keine Navigation abspielen, aber wir haben hier ein gestochen scharfes HD-Display und ich sag mal, wir haben immer noch relativ günstige Preise bei den neuen Fahrzeugen, von daher können sich die Konkurrenz da schon warm anziehen. Ja, der ist jetzt quasi fast voll, liegt jetzt hier, ich sag mal, Listenpreis um die 35 in einer wirklich genialen Ausstattung. Vorteil ist natürlich die 7-jährige Garantie, die ich habe. Das ist, wie ist denn das in der Praxis, die 7-Jahre Garantie? Kommen die Kunden darauf zu sprechen? Ist das ein Verkaufsargument, ein großes? Das ist ein Alleinstellungsmerkmal. Wir sind der einzigste Hersteller, beziehungsweise der einzige Konzern, mit Kia jetzt mal explizit gesehen, der 7 Jahre Herstellergarantie anbietet, ohne Aufpreis. Das heißt, ob Picanto, Rio, Ceed, Optima, Sorento, egal welches Fahrzeug man hier nehmen, es sind überall 7 Jahre Garantie bis 150.000 Kilometer. Und ohne Aufpreis. Ich meine, es gibt sicherlich sowas auch von anderen Herstellern, aber bezahlen sie schnell mal 2.500 bis 3.000 Euro extra, nur für ein bisschen Garantie. Es gibt ja Leute, die sagen, naja, das ist ohne Aufpreis und 7 Jahre, aber die Inspektionen, die sind dann unglaublich teuer. Das hat man schon mehrmals. Das kannst du überhaupt nicht bestätigen, ja? Also absolut nicht. Im Vergleich zu den deutschen Herstellern sind wir auf jeden Fall günstiger. Wir haben bei uns im Haus jetzt noch den Vergleich zu Toyota. Toyota hat relativ günstige Unterhaltskosten und und Kia setzt sich da nicht ab. So, das heißt also, wenn ich meine Wartungsintervalle einhalte, die sind wie? Die sind unterschiedlich, also sprich von 15.000 Kilometer oder 12 Monaten bis 30.000 Kilometer, 24 Monate ist da alles dabei. Das ist immer unterschiedlich, ob es ein Diesel ist, ein Benziner
und so weiter. So, wie schnell fahren wir? Wir fahren jetzt gerade 120. 120. Mit einem Lenkassistenten, den man vielleicht mal kurz zeigen kann. Wir fahren gerade freihändig. Darf man nicht zu lange, der beschwert sonst? Genau, wenn wir das Ganze jetzt 20 Sekunden zeigen, das können wir schön jetzt sehen, bis er meckert. Gibt Gas zum Vordermann, bremst zum Vordermann, er macht alles von selbst. Er macht alles von selbst. Ja. Das ist dann interessant, wenn man vielleicht mal kurz abgelenkt ist. Das Kind hat hinten wirklich mal die Milch verschüttet. Oder es soll ja Leute geben, die dann wirklich mal eine Kurznachricht... Jetzt beschwert er sich. Jetzt sagt, Lenkrad nicht loslassen, sagt er. Hast du jetzt gemacht. So, und das ist gut. Und ganz oben sieht man, da ist das eingeblendet. Man kann die Aufmerksamkeit, glaube ich, ändern, oder? Natürlich, das kann man von niedrig bis hoch individuell einstellen. Sag mal bitte, wie das geht. Das kann ich jetzt nicht während der Fahrt. Welcher Abstand meine ich zum... Abstand. Den Abstand kann ich jetzt hier einstellen. Wir haben jetzt hier vorne gleich 80. Ich stelle mal den Tempomat hinunter. Und den Abstand, da sind hier oben 4 Balken. Die sieht man ganz oben an dem Fahrzeug neben den 80 km/h. Und da kann man einstellen. Ich zeig das mal gerade hier vorne. Also ganz oben bitte hingucken. Genau. In der Mitte ganz oben, da ist ein Fahrzeug, 80 km/h und 4 Balken heißt weiter Abstand. Genau, weiter Abstand, geringerer Abstand und bis hin zum nahen Abstand. Obwohl der nahe Abstand immer noch so gesehen nicht zum Knöllchen führt. Das ist alles so, dass es noch StVO-konform ist. Genau, richtig. Ist adaptiv zur Geschwindigkeit? Adaptiv zur Geschwindigkeit, korrekt, Sven. Cool. Also ich kann dann zum Beispiel, wenn ich mal kurz abgelenkt bin und der LKW bremst mal scharf, bremst der bis zum Stillstand? Der hat einen Notbremsassistent drin, natürlich. Allerdings würde ich sowas niemals im Test empfehlen, dass man sowas selbst mal ausprobiert, weil der bremst nur dann, wenn es wirklich bremsig ist. Ne? Der erkennt, wenn man mehr Gas gibt. Ist mir schon passiert, dass der Notbremsassistent bei einem anderen Auto auf einmal ausgelöst hat. Vorher wusste ich gar nicht, dass er eingebaut war, aber er ist dann, wenn man ihn braucht. Genau, er hat ja eben eine Kamera verbaut, die auch für den Spurhalteassistent zuständig ist, und er kann sich anhand der Geschwindigkeit und dem Abstand zum Fahrzeug einen Reaktionsweg errechnen und wird dann im Notfall die Notbremsung einleiten. Was er aber zusätzlich noch kann, hier im Falle des Automatikgetriebe, ist ein Stauassistent. Also auch ohne Gefahrenbremsung wird das Fahrzeug mit dem Vordermann auf 0 km/h abbremsen und sobald es weitergeht, wieder anfahren. So, jetzt ist ja hier eine Kurve. Ist das ein Problem für das System? Nee, definitiv nicht. Das heißt, der Abstand wird jetzt gerade geregelt. Du hast wirklich den Fuß. Du kannst den Fuß vom Gas nehmen, spielt keine Rolle. Der würde automatisch den Abstand zum Vordermann halten. Er lenkt sogar automatisch. Das macht gut, sagt natürlich Lenkrad nicht loslassen. Hast du jetzt gemacht, man sieht aber jetzt hier oben schön. Ich habe den Tempomat auf 100 km/h stehen. Wir fahren gerade 83 km/h. Dadurch, dass die Vorder- und Personen, die jetzt hier vor uns sind, auch nicht schneller fahren. Lenken tut er von selber. Der erkennt also auch jetzt hier in der Baustelle ohne Probleme die Fahrbahnmarkierung. Also wirklich sehr, sehr gut. So, wir fahren gleich mal schön zurück und dann gucken wir uns mal nochmal so die Sitzqualität an. Da habe ich nämlich nochmal 1, 2 Fragen für lange Fahrten, wie sich der Sitz so anfühlt, lieber Pablo. Bis gleich. Ja, großes Thema Sportmodus. Man hat eine eigene Taste, die heißt Sport. Dadurch ändert sich automatisch die Darstellung in der Mitte. Das ist jetzt welche Darstellung? Das hier ist jetzt die Sportdarstellung, aber nicht nur der digitale Tacho oder das digitale Cockpit, was wir hier haben, verändert sich, sondern auch die eine oder andere Fahreigenschaft vom Getriebe. Was ziemlich cool ist, er zeigt dann direkt digital die Werte an, also einmal die Umdrehungszahl und einmal den Geschwindigkeitswert, links und rechts digital. Schalten wir mal zurück. Ja, und dann wird alles ein bisschen ruhiger, ein bisschen, ja, man muss ja nicht unbedingt haben. Ich habe natürlich auch so Sachen wie Tankanzeige, das habe ich alles drin. Das kommt dann in der Mitte. Die Tankanzeige hier bei dem Fahrzeug ist jetzt ganz links, eine Reichweitenanzeige über den Bordcomputer, können wir hier aufrufen. Nee, besser gesagt, die haben wir oben links. Entschuldigung. Ja. Achso, die ist Dauer eingeblendet. Genau, die ist oben links neben dem Tempomat. Also ich will ja nicht sagen, was für ein Auto ich habe, aber ich muss jedes Mal durchs Menü durch, wenn ich die Restreichweite sehen soll. Wobei, das interessiert mich ja eigentlich erst so auf den letzten 100 Kilometern. Oder wenn ich meinen Anhänger dran habe, um dann zu sehen, okay, wie weit komme ich denn noch? Ja, ziemlich cool. Was natürlich auch ein schönes Thema ist, was man noch ansprechen kann, ist jetzt wirklich, wir sind losgefahren und sind jetzt auf einer Überlandfahrt, sage ich ganz einfach mal, beziehungsweise außerorts auf der Autobahn. Ich habe jetzt vorher den Durchschnittsverbrauch resettet gehabt, nur dass man das Ganze mal sieht, bei 120 läuft das Auto mit 6,5 Liter. Also dementsprechend weg vom offiziellen Verbrauch von 5,9 Liter, 0,6 Liter. Das ist gar nichts. Früher hat man immer gesagt, 1 bis 2 Liter kann man draufrechnen. Ne? Ja, es parkt automatisch ein. Das ist eine Geschichte, das kann das Auto, es machen viel zu wenige, sagst du immer? Ja, das Einparksystem, das ist, wie soll man es sagen, es gibt ganz viele Leute, die
top, super, nutzen sie. Aber es gibt ganz viele Leute, die Angst davor haben, obwohl es jetzt nichts ist, wovon man Angst haben sollte. Oder die viel zu cool sind, dass man einen Einparkassistenten nimmt, so wie der Pablo zum Beispiel. Der kann ja einparken, oder? Absolut nicht. Einparken heißt was? Das heißt, er misst die Parklücke automatisch? Genau, man fährt an der Parklücke vorbei, das Fahrzeug misst die über die Sensoren, die verbaut sind, die Entfernung bzw. den Weg dort rein und tut die komplette Lenkaktivität selbst ausführen. So, er hat wirklich einen Einparkassistenten. Und das ist nicht bei allen Kias so, richtig? Genau, der X-Ceed hat es jetzt wieder neu dazu bekommen. Das wurde zwischenzeitlich aus dem Sportage mal rausgenommen. Bei den anderen Ceed-Varianten ist es ein Ausparkassistent, aber er kann jetzt wirklich selbstständig einparken, sowohl rückwärts als auch seitlich. Cool. Alles neu. Ja, das Auto ist seit 2 Tagen da. Ihr habt euch richtig schlau gemacht, aber so während der Fahrt erkennt man doch auf einmal Dinge, die man vorher vielleicht gar nicht gesehen hat, oder? Bei jedem Auto ist eine Neuerung, ständig wird was geändert. Ob es ein neuer Schlüssel ist oder ein neues Armaturenbrett, irgendwo die eine oder andere Leiste, die dann mehr ist. Bei jedem Auto wird gearbeitet. So, wie sind denn die Sitze? Ich habe es eben angekündigt. Unglaublich bequem. Also von mir aus könnte Du bist ja Verkäufer, du musst das doch sagen. Also ich könnte jetzt auch mit dem Auto direkt in Urlaub fahren, hätte ich kein Problem mit. Gut, das Beste wäre, jemand probiert es einfach selber aus. Können wir es machen? Sag mal, habe ich hier oben drüber einen Schminkspiegel? Mach mal auf. Sogar mit Beleuchtung. Mit Beleuchtung ist mit drin. Da oben ist die Beleuchtung. Cool. Ja, wir melden uns gleich nochmal aus Saarlouis, wenn wir reinfahren. Vielleicht zwischendurch, ihr habt ja so viele Autos, ihr müsst die verkaufen. Ihr seid autorisierter Kia-Vertragshändler, korrekt? Genau, wir sind Vertragshändler, sprich mit einem Neuwagenvertrag und auch offizieller Servicepartner. Also bei uns können auch die Inspektionen nach Herstellervorgabe durchgeführt werden, sodass dann mit der Garantie zu keinen Ungereimtheiten kommt. Wenn ich jetzt finanziere, ich kann das ja bei meiner Hausbank machen, aber ihr bietet ja auch Möglichkeiten an Finanzierung, Leasing, alles? Also wir haben gerade hier bei der Kia Finance, also sprich unserer Hausbank im Kia-Betrieb, super attraktive Zinsangebote aktuell. Ich glaube, da wird die Hausbank beim Autokredit nicht mitspielen können. Ja, ein wunderschönes Fahrzeug, rundum gelungen. Gibt es nicht nur in dieser Sonderfarbe namens Quantum Gelb. Ja, sondern ganz vielen anderen Farben. Man kann ihn finanzieren, man kann ihn leasen. Und ja, wenn Sie mal Probe fahren möchten, wie Sie gesehen haben, gibt es ihn auch mit roter Nummer. Und ab morgen eigentlich hochoffiziell. Und morgen heißt der 7. Genau, also wir haben 7. September. Am 7. jetzt eben die Vorpremiere, aber die offizielle Markteinführung ist am 21. September. Wir sind im Autohaus Klein in Saarlouis. Ihr habt mittlerweile Kunden aus ganz Deutschland. Durch die Videos eine recht gute Reichweite erzielt. So ist es ja. Viel Spaß dann eventuell dann bei der Probefahrt hier in Saarlouis und scheuen sich nicht, auch Ihren Alten mitzubringen, denn der wird dann eventuell mal recht hoch bewertet, denn ich sag mal, es gibt ja nicht nur Rabatte, die man geben kann, sondern man kann auch für die Inzahlungnahme einen guten Wert ansetzen. Wir brauchen Gebrauchtwagen, ich sag's immer wieder. So ist es. Also Kampfansage, wenn Sie also noch einen guten Gebrauchtwagen haben, einfach mitbringen, in Zahlung bringen und dann ist vielleicht dieser nagelneue X-Ceed dann Ihnen. Tschüss.